Jetzt sind wir mitten im Sommer und an diesem ehrwürdigen Platz. Und ja, haben wir hier ein Fläschchen. Was meinst du? Ja, was denkst du, wie der 2013er Jahrgang wird, wenn jetzt die Traubenansatz schon so gering ist und wir jetzt 3 Wochen hinten dran sind im Moment noch? Ja, er wird später, aber bestimmt ganz gut. Aber wir könnten jetzt uns schon mal einen Vorgeschmack holen, was der Jahrgang 2013 bringt. Schau mal, was ich dir mitgebracht habe. Juhu! Ein 2013er Jahrgang! Ein 2013er Jahrgang! Du weißt was, jetzt probieren wir einfach mal. Normalerweise ist die Saison einfach ein halbes Jahr früher in Übersee und in diesem Fall jetzt von unserem Weingut in Neuseeland. Und wir hinken halt ein halbes Jahr hinterher, aber wir haben da einen riesen Vorteil. Nämlich wir wissen schon, wie 2013 wird. Das stimmt, ja? Allerdings. Zum Wohl auf ja? 2013. Mal gucken, was wir riechen. Ha? Was denkst du? Ich finde, wir haben hier wirklich eine richtig schöne Aprikosenaromatik. Trotzdem so dieses typische Sauvignon Blanc, diese leichte Stachelbeere. Also es ist, man merkt, es ist ein etwas reiferes Jahr. Ah, diese Säure ist gerade zum Baden drin, ne? Das ist so richtig ist, schön erfrischend. Ja, das, die Frische und dann, das macht ja Lust, noch einen Schluck zu nehmen. Weißt du? Ja, auf jeden Fall. Und dann diese Aromatik von diesem, du meinst, also ich meine es gerade, ich beiß in so einen Pfirsich rein. Weißt du, so richtig es reifer, gelbfleischiger Pfirsich. Und dann hast du hinten am Rand, so wie du gesagt hast, ein bisschen diese Stachelbeere und diesen Effekt, weißt du, diese Säure, die ein bisschen zieht, aber das brauchst du ja zur Erfrischung. Ja, also ich finde jetzt gerade bei dem herrlichen Wetter, macht das richtig Spaß. Aber wenn wir jetzt die ganze Flasche köpfen, sind wir besoffen. Ne? Vielleicht sollten wir dann doch in den Schatten rutschen. Ja, auf der anderen Seite, da kann man ja die nächste öffnen. Das ist immer der Vorteil. Vorsprung. Und den haben wir hier im Glas. Nicht Vorsprung durch Technik, Vorsprung im Geschmack. Zum Wohl. Zum Wohl.